Wir stehen hier im Steilhang unserer Traminer Spätlese aus dem Goldenen Wagen und die Reben, diese Traminer Reben sind ganz besondere, denn die kommen nur hier allein im Elbtal vor. Das ist der sogenannte Schlossberg Traminer und der Wein zeichnet sich aus durch eine unheimlich intensive Frucht nach Litschi, nach Rosen. Es ist ein ganz bouquetreicher Wein mit einer schönen Restsüße, die aber durch viel Salzigkeit und Mineralität dieser kargen Böden hier aus dem Goldenen Wagen wunderbar ausbalanciert wirkt.